Widza lymyl. To hom znuk moł, či? Jo, to je zu. Ja, Freunde, misst e bissje aufräume do rum. Ich helf eich. Bin ich Spezialist. Pass uff. Was leicht denn do drin? So, Munition. Hätt ich mal weitere Karten. Ja, pass uff. Do bin ich eini, gell? Aber wie komm ich do ummi? Hätt ich wetten kenne, es geht irgendwo do durch. Ja, wart einmal. Eine Tür. Oh. Bewaffnung. Das is ja ein Luxus. Brauchen grad nix. Aber e Wessen geht immer. Ja, pass uff. Dann kann ich jetzt aufräumen. Was machst du hier? Scheiße, der Blechgibi. Ja, wenn's kemmen, dann alle uff einmal, gell? Wie meistens. Ein Glück, dass die nicht mehr aushalten. Lumpi. Pass uff, Überraschung. Achso, do is zu. Alles zu? Scheiße. Ja, du, das Bett. Die du am liebsten, gell? Du fremde Bettenspringer. Ja, Mann. Abfahrt. Seine Zeiten sind vorbei. Und meine kommen erst. Okay, Leut. Da sind wir. Haltet ihn! Ja. Scheiße, kann keiner halten. So, das is hie. Ja, toll. Warte mal. Eine hundsgemeine Falle, gell? Den ich grad dicht. Pass auf. Eine fiese Falle. Des is schee. Widder mol. Ja, nix. Ja, Mann, was tu ich jetzt? Ach so. Oh. Die Granaten aufs Hirn. Un es hat net gejuckt. Awwer des hat en gejuckt. Ja, pass auf. Des Kommandocenter. Un des is grad für autorisiertes Personal. Also genau passend für mich. Na toll. Verflixt und erschossen. War des off? Nee, oder? Ja, des is die Frage. Der widder durch, ha? Ohne dass mich der schluckt. Na gut. Weiß ich zumindest. Ja, kann ich den? Pass auf, nochmal. Bitte. Oh Gott, da hat bestimmt was geboten, oder? Das war Sonderaktion. Awwer die is fort. Ja gut, war grad bei Kniescheibe. Pass auf, er da hinten. Ich glaub, den knipps ich aus, gell? Bevor er Unfug treibt. Hallihallo. Was hammer noch? Da is nix. Aha. Der Ballermann. Awwer hat es ausgeballert. Wo war denn der? Toll. Wobei, loss en liggen. Kommandocenter, ich komme. Ich treff en grad nit. Wer noch? Ach so, do is zu. Jetzt bin ich grad gleich am Ende, gell? Am Ende meines Lebens. Wir müssen uns aufteilen. Sie bleiben und bewachen das Tor. Das Flugzeug wird zurückkommen und Probleme machen. Ich schätze, der Pilot holt Hilfe. Die Sache wird ziemlich brenzlig. Und zwar sehr bald. Der Abschusscomputer des Transporters meldet Volltreffer. Er wird nicht mehr lange oben bleiben und kann den Bericht nicht senden, weil Sie die Weiterleitungsstation ausgeschaltet haben. Sie haben nur eine Chance. Umkehren und die Station zurückerobern. Da unten regeln wir das selbst. Aber ich brauche Sie hier. Sie müssen das Umfeld des Tores sichern, sonst kommen die rein und dann sind wir erledigt. Okay, ich kümmere mich darum. Aber bleiben Sie nicht zu lange. Wir haben ein funktionierendes Exoskelett für Sie gefunden. Nicht komplett bewaffnet, aber es dürfte reichen. Es muss reichen. Ja, Freunde, jetzt muss ich die Tor verteidigen. Oh Gott. Ja, und gegen wen? Kommt ja keiner. Da gemeint. Vorsicht, da kommt er. Das war's schon. Ja, mehr nit, oder wie? Alter, wer is hier? Wie schaut da hinten aus? Oh, ich seh schon. Da liegt grad so Hamperer. Ja, da schießt, die sieht da hinten ab. Ja, die fliegen schon. Ja, Mann, wart schon, oder wie? Ja, das is die Frage. Darf ich weg oder muss ich da bleiben? Ich hab gesagt, verteidigen, gell? Das heißt für mich nicht weggehen. Oh, jetzt kommt der her. Wer? Ja. Ja, Mann, war's das? Oder hast du was? Basis, bitte melden. Bin fertig. Glaub ich zumindest. Hab mich grad zu Tode gelangweilt da draußen.